Ich bin der Gregi Pfister, 21, arbeite bei der CS. Dass ich damals meine KV-Lehre bestanden habe, hat eigentlich niemand so richtig können glauben. Wie hast du das gemacht? Mit meinem ersten grossen Lohn habe ich gerade mal eine Karre gekauft. Das brauchst du in Zürich. Ja, Mann! Oh yeah, geil. Aber so ein Auto sagt in Zürich Pipifax, meint mein Chef. Gregi, du musst an die Börse, du musst traden. In deinem kleinen Büro fangst du keine grossen Fische. Weißt du, was sind Fische? Ja, die schwimmen im Wasser. Nein, Fische sind Geldnötli, Gregi. Das schwimmt um in der Schweiz. Das holst du dir einfach. Und so habe ich es gemacht. Sogar meiner Freundin habe ich ein Kleid geschenkt aus puren Nötli. Das sieht scheiße aus, Gregi. Also ich finde es nice. Aber das hat ihr natürlich nicht gelangt. Kennst ja die Frauen. Dass sie mich an ihrer Schnecke gelassen hat, habe ich mehr Geld scheffeln. Madame. Dann habe ich mir ein Boot gekauft. Grüezi miteinander. Das ist mein Boot. Haben Sie denn das den Steuern angegeben? Klaro. Da, etwas zu essen. Und das Geld, das euch fehlt, weil ihr nur Beamte sind. Cheers. Das Wichtigste zu Zürich ist mit Geld schmeißen und Party schmeißen. Das Geld, das beim Arbeiten rumliegt, packst du einfach ein. Wenn ich busy bin und nachher heimstresse, brauche ich doch Nötli zum Bussen zahlen. Deine Nötli. Wie läuft das bei der UBS? Ich nehme mit Koffern und dann schmeißen das zum Fenster raus, oder? Ja, aber amigs schmeißen wir bei uns auch mit kleinen Appenzellen. 1, 2, 3! Das tönt keibenglatt. Bringen mal zwei von denen vorbei für unseren nächsten Apero. Ja, so läuft's an der Bahnhofstrasse. Koksen! Gute Partys, geile Katzen, geile Schlitten. Klar, auch bei uns läuft es immer rund. Aber wenn wir die Bullen geschmiert haben, die Anwälte gezahlt haben und die Überdosis Koks überleben, dann ist es eigentlich ziemlich... Granate! Wo kommt der Bonus an? Der Bonus, der kommt in unsere Taschen. In unsere Taschen kommt immer mehr. Verrückt, wenn du dir überlegst.